Hallo meine Lieben, Assalamu alaikum, wie geht's euch? Ich zeige euch heute, wie könnt ihr goldene Milch zu Hause machen. Weil es ist jetzt so viel beliebt und viele reden über goldene Milch, aber die wissen nicht, was ist das, und von Internet, die bestellen welche Sache, und das ist so teuer, ich denke, weil viele haben keine Ahnung, wie macht das goldene Milch. Aber wir haben von Anfang gehört, wie zu Hause wir können goldene Milch machen. Dafür braucht ihr nur Kurkuma. Das gibt es in Pulverform oder so frisch könnt ihr auch kaufen. Von Rewe, von Lidl, überall gibt es das. Und braucht ihr so Kardamom und Zimtstange. Aber das habe ich ein bisschen große Menge gezeigt, nicht so viel nehmen. Ich zeige euch. Und eine Glas Milch. Wenn wollt ihr nicht Kardamom und Zimt, nur Kurkuma ist weil auch das braucht ihr so nur ganz wenig. Was habe ich in Mitte gelassen? Ein Kardamom, bisschen Stück Zimt und bisschen Stück von Kurkuma. Entweder frische Kurkuma benutzen oder Pulver nehmen. Beide von einer. Milch in Topf reingeben, in Pfanne und kochen bringen. Und ich sage euch, dass Kurkuma ist Antioxidant, es ist antibakterial und das hilft eure Haut, für eure Haut, für Nägel, für Haare. Das ist sehr gut. Und euer Immunsystem wird stark dann, was ist jetzt momentan ist sehr wichtig. Und das ist auch Antidepression. Wenn habt ihr so Störungen im Schlafen, könnt ihr auch das trinken, das könnt ihr dann gut schlafen. Und wenn habt ihr Hormonprobleme, dann das bringt auch eure Hormone in Balance. Und wenn die Mädels haben eine Periode oder so und viel Schmerzen, das hilft doch, diese Schmerzen weniger machen oder fast weg. Das hat so viele Vorteile, so viel. Ich empfehle jeder das trinken. Guck mal nach Kochen und so, das sieht so aus, golden, sehr schön. Wenn wollt ihr so ein paar Tropfen Honig reinmachen oder ein bisschen Zucker, könnt ihr machen, aber ich trinke so ohne Zucker. Ich hoffe, gefällt euch, bitte und das probieren, weil das ist sehr gut und sehr, sehr gesund. Und nicht von Internet oder irgendwo kaufen, könnt ihr das für ein paar Euro zu Hause machen. Einmal diese Sachen kaufen und könnt ihr dann jeden Tag das trinken. Und das trinken sie immer nachts, bevor schlafen. Und wenn habt ihr noch Fragen, könnt ihr mich fragen. Dankeschön. Tschüss. मैंने ना बताया है अभी कि हल्दी वाला दूध कैसे बनाते हैं, क्योंकि इधर डॉइचलैंड में बहुत ज़्यादा लोग हैं जिनको नहीं पता, लेकिन आप सबको पता ही है। मैंने आपको ठीक तरीका बता दिया है हल्दी वाला दूध बनाने का। अल्लाह हाफिज़।